Die Elsässer reisen gern und ist schon lang. Es steckt bei uns im Blut. Und es ist nicht nur ein Ausdruck, das ist eine Tatsache. Es steckt effektiv bei uns im Blut, weil wir, ob es im Manuel Valls passt oder nicht, weil wir ein Volk sind, wo mindestens 32 Jahre schon von überall hierher ist. Wir sind voll dessen gewissermaßen eine zusammengespettelte Pratik, wo sich einfach zum Volk gebildet hat. Den meisten von unseren Ahnen hat es gefallen hier. Und sie sind also geblieben. Aber unser ADN trägt Reisefieber. Es ist kein Zufall, wenn das Symbol vom Elsass historisch ist. Und weil wir so Reisefieber haben, treibt es manche von unseren Mitmenschen, sich länger als nur ein paar Wochen in einem fremden Land aufzuhalten. Sei es, weil sie dort arbeiten oder weil sie dort fremd gegangen sind, für fremd zu heiraten. Kurz, Elsässer findet man fast auf der ganzen Welt. Und sobald es mehr als 2 sind, müssen sie einen Verein gründen. Association des Alsaciens von hier, Association des Alsaciens von dort, Association des Alsaciens von fast überall auf der Welt. Unser Gast hat allein selber schon mehrere gegründet. Und er ist jetzt Präsident von der Union Internationale des Alsaciens und hat 2018 ein sogenannter Alsace Fun Days gegründet. Jedes Jahr am 24. Juni. Für uns alle Elsässer auf der ganzen Welt einmal im Jahr am selben Tag ihre Heimat feiern können. Und ihren Stolz, Elsässer zu sein, zum Ausdruck bringen können. Und sie machen es tatsächlich. Änder mehr auf der ganzen Welt als bei uns, aber nach und nach kommen wir auch drauf. Man muss zugeben, die nicht so reisen, sind ein bisschen langsamer. Also, da ist unser Mann, wählen wir ihn einladen, Gérard Städel, herzlich willkommen. Salut, wir sind ja, da ist Gérard Städel, der Präsident von der Union Internationale des Alsaciens. Alsace Fun Days, das will heißen, es sind mehrere so Tage, aber das Haupt spielt sich ab am 24. Juni, also am Johannistag. Gérard, der Alsace Fun Days ist ursprünglich nicht für die Elsässer von hier gemacht. Er ist für die von der ganzen Welt gedacht. Ja, wir haben uns gedacht für den ganzen Verein in der Welt, für das Elsass zu feiern. Und nur an einem Tag, eigentlich am 24. Am Anfang haben wir nur gesagt, Alsace Fun Day. Dann haben wir extra jetzt, weil es sind mehrere, weil zum Beispiel Ecomüse fängt an jetzt dieses Jahr am 24. Das ist am Donnerstag. Aber weil es morgen bis am Sonntag, das sind nicht 4 Tage. Weil dem haben wir gesagt, machen wir es 4 Tage. Und in manche auch in der Welt feiern es am Freitag. Und nicht am Donnerstag. Und haben wir gesagt, machen wir es mehr da. Also, wir drucken auch zu, aber inzwischen ist es also auch in Elsass gekommen. Genau. Und eine Plattform Internet. Ja, eine große Plattform Internet von 2 vom 10 bis 2 um 11. Dann haben wir die von Neuseeland wie anfangen, bis die wie fertig machen, Tahiti und Hawaii. Ja. Denn man muss nicht vergessen, wenn man von der Welt redet, natürlich hat es die verschiedenen Momente, wo die Zeit nicht selber ist für alle. Jetzt müssen wir gerade kurz unterbrechen. Madame Blanche ist im Studio nebendran. Es hat schon jemand ein SMS geschickt. Madame Blanche, Minute Blanche. Bonjour, ici Madame Blanche, une Alsacienne qui vous branche. Avec le fameux SMS des téléspectateurs, toujours à portée de main. Chère Madame Blanche, je regarde Sondheim comme tous les dimanches et je suis fan du Fun Day. Je trouve ça formidable. Vous voulez que je vous dise? Je suis même plus que fan, je suis fan. D'où ma question. Existe-t-il une association des fans du Alsace Fun Day? Et pourquoi ne pas créer un Fun Day des fans du Fun Day? Une fête pour ceux qui sont vraiment fans. Parce que on se comprend. Il y a fan et fan. Parce que moi, je suis vraiment fan. Signé Assiré Jeanne Ariane. Chère Jeanne Ariane Assiré, vous êtes fan et c'est tant mieux. Mais point trop n'en faut. Cela vous oblige-t-il à être fan pour autant? Pourquoi concentrer votre fanitude sur une seule journée alors que vous pourriez l'étaler sur toute l'année? Et l'Alsace n'en serait que mieux aimée. La fanitude, c'est comme rembourser ses dettes. Plus on en a, plus on étale. C'était Madame Blanche, une Alsacienne qui vous branche. Ja, die Fan kennen Apps. Wir sind mit dem Gérard Städel, er ist der Präsident von der Union Internationale des Alsaciens.
Alsace Fan Days, das ist, der Höhepunkt ist am nächsten Donnerstag, also am 24. Juni. Johannes da. Wir haben gesagt, dass es eine Plattform Internet gibt, die hat einen Sinn. Das heißt, es ist auch für das die nicht auf Straßburg oder ins Sego-Musee kommen. Übrigens, in 6 anderen Städten im Elsass passiert es. Ja, wir haben mit dem Pôle Metropolitain so geredet. Das ist Straßburg, Schlettstadt, Colmar, Melhuse, Ecomusée, Saint-Louis. Und dann haben wir noch den Züge genommen, übernommen. Die haben auch mitmachen. Wir haben nicht mit allen Gemeinden reden, weil wir haben über 900 Gemeinden im Elsass. Das machen wir das nächste Jahr. Ja, ich habe gerade gesagt, das ist jetzt nur der Anfang. Das nächste Jahr will alle dazu. Aber mit den 6 und alle machen mit. Jeder macht ein bisschen besonders, macht aber 4 Tage sozusagen an dem Tag. Zum Beispiel Schlettstadt macht etwas um den Baum, bis da haben den Tannenbaum erfunden, also nicht erfunden, aber das erste Mal mit dem gefeiert und die machen etwas um den Baum rum. Und Deco-Musée macht Metier da vom Elsass und Saint-Louis macht mehr über den Dialekt, über das Elsassische. Plattform Internet, das ist natürlich für die von der ganzen Welt und das von einer Ortschaft, von einem Land aufs andere, dass man sehen kann, wenn man in Amerika wohnt. Ja, in Neuseeland haben sie das gemacht, das ist der Zweck davon. Ja, das ist, und jede Assoziation präsentiert sich durch ein Video. Voilà, wir haben ein ganzes Programm gemacht über 40 Stunden. Und jede Viertelstunde hat eine andere Assoziationswort. Das heißt, wir machen ein kleines Video, die haben ein Video geschickt, wer sie sind, wie sie sind und was man sie kann, die wir jetzt in Tokio sind oder in Sydney, was man sieht, wir sind in Sydney, und wir sind jetzt nicht im Elsasser Dorf. Und dann haben wir die Präsentation von jedem Verein alle Viertelstunde, das ist ein ganzes Programm. Und inzwischen haben wir noch auch ein Interview von anderen Elsassern, von Politikern oder von Personalitäten, wie sagen, Buschers Elsass, wie geht's? Voilà. Reden Sie ein bisschen Elsässisch? Wir haben sogar Japaner, wie Elsass reden. Das ist auch etwas. Ja, denn wir wissen es, bei uns heißt es, wer nicht fortkommt, kommt auch nicht heim. Le son d'Alsacien, Mamsell, Mamsell. Wer nicht fortkommt, kommt auch nicht heim. La palissade typiquement alsacienne qui clame que qui ne s'en va pas ne peut pas s'en retourner chez soi. Heim. À la fois le chez-soi et le pays. Et son corollaire, lorsqu'on est au loin, le Heimweh, que l'on traduirait un peu rapidement par mal du pays, alors que dans Heimweh, la douleur va bien au-delà des frontières. Heimweh est plus proche du spleen baudelairien que d'un banal mal du pays. Pour y remédier, nos expatriés se retrouvent en un Fan Day. Et là, je constate avec plaisir que la Blasmusik occupe une place de choix dans le programme des festivités. Preuve qu'elle est inscrite dans notre ADN. Cette musique d'harmonie, ces harmonies qui, dans les villages, ont offert à une foule d'enfants l'opportunité de pouvoir apprendre à jouer d'un instrument de musique, qu'elles en soient remerciées. L'attachement à l'Alsace dont témoignent nos déracinés, m'incite à penser qu'on devrait inviter les Alsaciens d'ici à tenter l'ailleurs, das endlich wissen, wo sie daheim sind, afin qu'ils sachent enfin où ils sont vraiment à la maison, chez eux. Das wär's für heute, liebe Leute. Merci fürs Zuhören. À la saison prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sehen immer mit dem Gérard Städel. Es geht um den Alsace Fan Days am nächsten Donnerstag im Elsass und auf der ganzen Welt. Man darf es nicht vergessen, es ist ein internationales Ereignis natürlich. Mamsell hat gerade gesagt, sind die Elsässer, wenn sie nicht im Elsass sind, stolzer aufs Elsass als die hier wohnen? Das weiß ich nicht genau, aber die, die im Lüssland sind stolz auf das Elsass, weil dem will sie das Elsass feiern. Die meisten Vereine, die wir haben eben 57, wie wir zusammen in der Union, wie wir in der Union haben, und wir haben auch viele Delegés. Und meistens machen ein Stammtisch. Ein Stammtisch heisst, dass man zusammenkommt und was man sich miteinander erzählt und was man sich dass man sich Zeit auch als Elsässer, ja. Machen Sie, also, dass Sie jetzt Paraden machen, wie in Amerika zum Beispiel, das ist nicht der Fall.
Doch, auf der 2. Avenue haben sie Parade gemacht mit einem Elsasser vorne und mit dem Kleider von Elsasser. Das ist ein großes Ereignis gewesen. Das ist vor ein paar Jahren. Wir haben Bilder davon. Ihr habt ein Projekt auch mit einer Fregatte. Das ist, das haben wir erfahren vom Militär aus. Dann Militär baut eine Fregatte und eine Fregatte heißt jetzt Elsass. Und dann haben wir gedacht, das ist doch etwas, das müssen wir zeigen, weil die Fregatte Alsace geht in den ganzen Wald rum, in jedem Hafen holt es. Und dann habe ich mit dem Kommandanten davon geredet und er hat gesagt, ja, du immer halten, dann dürfen die Elsass aufs Schiff kommen. Cactus jetzt mit dem Jean-Philippe Pierre. Christian, bravo. Vous êtes face à un shtetl qui représente à lui tout seul des centaines d'Alsaciens, mais pas au même endroit. Pour un shtetl, c'est un fait rare, mais pour un Gérard Shtetl, c'est son quotidien en tant que président de l'Union internationale des Alsaciens, l'UIA, qui représente 57 associations d'Alsaciens et amis de l'Alsace à l'étranger et une dizaine en cours de formation. Et c'est en bon banquier qu'il a calmement fait fructifier la chose, créant d'abord le club des Alsaciens de Francfort, puis Munich, Stuttgart, Berlin, Hambourg et Düsseldorf, en expliquant « l'Allemagne étant dès lors cernée, j'ai entrepris la création d'associations dans d'autres pays. L'Allemagne cernée étant une autre version de l'histoire et de la stratégie militaire qui nous aurait bien arrangé. C'est aussi un shtetl qui a connu 6 bourgmestres, mais attention uniquement à Strasbourg et au XVIIe siècle, puisqu'il s'agit de sa famille. Et Monsieur le Président de l'UIA est plutôt cool puisqu'il dit « chacune de ces associations fait un peu ce qu'elle veut », comme un Alsacien. C'est d'ailleurs sans doute pour cela que l'Alsace Fan Day a lieu le 24 juin, jour de la Saint-Jean, la Saint-Hans quoi. Certainement Saint-Hans im Schnuckeloh. Ja, der Alsace Fan Days findet statt am Johannisfest, also Saint-Jean. Saint-Hans im Schnuckeloch, sagt Jean-Philippe Pierre. Ja, Hans im Schnuckeloch, das ist ein bisschen wahr. Aber wir sind jetzt kein Hans im Schnuckeloch, weil wir wissen, was wir wollen. Hans im Schnuckeloch weiß nicht, was er will. Oder was er will, das sieht er nicht. Und was er hat, das will er nicht. Aber das wissen wir, was wir wollen. Und wir wollen feiern, wir wollen das Elsass feiern, wir wollen das Elsass fördern in der ganzen Welt. Und an dem Tag, weil das Schau, der Johannistag ist auch für das Elsasser ein Feierfest, sozusagen. Fest, ja. Und viele Dörfer feiern es noch nicht alle. Aber es wird schön, wenn alle jetzt mitmachen, das nächste Mal. Und auch was das ganze Lehrer betrifft, jetzt kann man ein schönes Fest machen. Wir werden jetzt nicht alles sagen, was passiert, denn es passiert sehr viel. Wir haben ein Programm vom 10. zum Morgens bis zum um halb 11. Die wichtigsten Punkte, zum Beispiel von dem, was passiert am Quartier Blanc, das heißt in Straßburg. Ja, da haben wir zuerst 3 Wagen spielen für das Aperitivkonzert. Das ist gut für das Fest Inselfädel. Und das Medaille haben wir noch da vorne von der Union Alsacienne von New York, der Original 1871, wie übertragen wird im Museum von Straßburg auf der Seine, wie wir machen. Das ist ein bisschen Aufmachung, aus der ins Museum kommt, weil das nicht verloren geht. Ja. Dann haben wir eine Präsentation von der Port Confrérie, Saint-Étienne, Tarte Flambée, Pierre d'Alsace. Voilà. Dann haben wir eine Präsentation von Post, vom Elsasser Post, in 6 Sprachen. Mit dem Konsul von jemals? Mit dem Konsul von Amerika, mit dem Konsul von Deutschland, der von Japan und der von China. Ja, und mit der Olka machen wir das noch zusammen, weil die reden noch auf Elsassisch. Wir machen eine Emission noch auf Elsassisch dazu. Und so haben wir noch eine Präsentation von der Belle Strasbourgeoise. Das ist ein Tableau, wie man immer kann. Und oben haben wir noch ein Konzert noch mit dem Mats Katz und Oppenheimer Express, wie Musik macht, aus Lied kommen. Und jetzt kommen wir zu unserem Gedicht. Es ist eine Fabel von La Fontaine ins Elsässische übertragen von Jean-Jacques Bastian mit der Hélène Schwaller, Swissele im Speicher. Hélène. Momselwisserle, der Kirche war lang und fin, grottelt am kleinen Loch in der Speicherin. So der, als es klippert, verhungert und ausgemauert. Aber jetzt dran und der Speck, es muss alles weg. Sie frisst und gnavert, was sie kann finden. Sogar die alte, ausgetriegelte Schweizer Kässchwarte. Der Büsch wird rund, der Arsch wird fett. Von hinten sitzen uns wie ein Weberrad. Die Fräserei durch 7 Tage. Plötzlich hört sie einen Schritt in der Stei. Schnell will sie am Lohn springen. Oh Gott, der Arsch bleibt hängen. Sie söcht und flößt und denkt noch, die letzte Woche bin ich noch rein an dem Loch.
Ein kleines, grünes Miesel, gerade wie im Hiesel. Der hat noch kein Arsch kennt wie ein Hüs. So wie er ihn sehen, muss er auch wieder nüs. Das gilt auch für andere. Große, kleine, dicke und magere. Man ist halt, wie man ist. Und jeder kümmert sich auf seine Eierwäsche. Das Wiesel im Speicher, ein Vorbild von La Fontaine, ins Elsässische übertragen von Jean-Jacques Bastien mit Hélène Schwaller. Aber jetzt kommen wir zurück zum Alsace Fan Days. Also am nächsten Donnerstag Johannis da. Wir haben schon erwähnt, was es alles möglich ist. Gibt es etwas zu essen? Ja, natürlich. Wir können kein Fest machen im Elsass ohne etwas zu essen und etwas zu trinken. Dann haben wir sozusagen ein Bärfest, auch mit den Brasseurs vom Elsass. Wir haben 82 Brasseurs im Elsass. Dort treten auf in Straßburg, aber auch in den anderen Städten, wie wir vorher geredet haben. Dann haben wir Belvin, das muss auch sein, und Flammenchöre, Jambon und Würstle. Voilà, einfach Dings. Einfach Dings. Denn man muss trotzdem da sagen, dass viele Elsässer, die im Ausland sind, haben dort ein Restaurant aufgemacht. Ja, der Fehlwie, das ist sehr wichtig für uns, dann, wenn wir uns treffen müssen im Ausland. Wie kann man uns treffen? Wenn wir einen Stammtisch will machen, wie macht man den? Das ist im Restaurant. Und dann haben wir das Glück, dass viele Elsasser Restaurants aufgemacht haben in der ganzen Welt. Wir haben dieses Jahr auch das 100-jährige Jubiläum von der École Hôtelière von Grafenstaden. Das heißt, die haben viel nachgezogen, die Koch sind und die sind im Ausland und die wir alle repertorieren. Wir haben sogar einen gefunden in der Kolumbie, wie Ding macht, Flammenchöre. Ah, denn es sind die, die elsässische Küche machen im Ausland, aber es sind auch Koch, die zu den Spitzenkoch gehören, wie man so schön sagt. Ja. Die machen natürlich Gastronomie Küche und nicht unbedingt elsässische Küche, aber sind sehr bekannt im Ausland. Und Die meisten machen französische Küche Ja. und Elsassisch dazu, weil die elsässische Küche ist ja best in der Welt. So. jetzt kommen wir zum Schleumeier und bei ihm geht es um das Impfen. Bist du geimpft? Einmal bis jetzt. Einmal. Nächste Woche, zweite Mal. Vorher oder nachher? Vorher. Vorher. Ja, ja, also ich kann gehen. Also, wie ist es im Schleumeier mit der Impfung? Monsieur Schlömeier, haben Sie Ihre zweite Spritze jetzt gekriegt? Ja, schon lang. Sie wirkt schon. Ah, Sie wirkt schon. Spüren Sie Und ob regelmäßig. regelmäßig? Ja, was spüren Sie genau? Ich spüre genau, wenn ein paar SARS-CoV-2-Viren unersättlich verfressen in der Luft herumirren. So, ich sehe es jetzt zum ersten Mal. Ja, und wie spüren Sie das? In meinem ganzen Körper ein innerliches Schügern. Sonderbar. Ja, wo genau? Überall. Meine ganze Abwehrkerwelle surren wie verrückt in mir herum. Der Schmann, der Portavion Charles de Gaulle, macht Manöver im Persischen Golf. Unglaublich. Der Kerber ist der Sklave von seinen Impulsen. Wer so das? Der Einstein, der Dalai Lama, der Spinoza, der Hippokrates? Nein, das hat Meredith Grey in Greys Anatomie. Normalerweise spüre ich es nur, wenn ich im Virus-Gen nicht verstehe. Darum bieren ich es nie. Doch, das kann eventuell einmal vorkommen. Ah, ich hab doch auch gedacht. Aber selten. Pass auf. Ich glaube, ich spüre es. Da ist ein Virus in der Luft. Aber nicht von mir. He? Erstens bin ich schon einmal krank gewesen und zweitens, overdriven, haben sie mich geimpft. Es summt und brummt, ich spüre es von oben bis unten. Mach mir keine Angst. Da hinten geht es zu, wie auf der Place du Marché Gaillot am ersten Tag vom Dekonfinement. So schlimm? Es wimmelt, wie es nur kann. Halt, Was ist jetzt? falscher Alarm. Es ist nur ein Pfurz. Ja, mit dem Virus kann man sich manchmal trompieren. Wir sind mit dem Gerard Städtl, es geht um den Alsace Fan Days, am nächsten Donnerstag, Johannis da. Auf der ganzen Welt, also auch ein bisschen im Elsass, wird gefeiert. Das gesamte Budget von dieser Manifestation ist ungefähr... Ja, wir haben so 80.000 Euro geben wir raus. Dann wir haben die ganze Plattform zu finanzieren für die ganzen Vereine in der Welt, wie mitmachen. Und wir haben das Budget hier für Straßburg hauptsächlich für den Uwe, für den ganzen Tag. Und da zählen wir nicht, was alle selber schaffen, selber bringen, das ganze Benevol. Gell? Also das ist natürlich sehr wichtig, die kommen nicht darunter, die brauchst du noch nicht bezahlen und ohne denen wird es nicht funktionieren. Die ganze Benevol bei uns, also im Elsass und auch in den verschiedenen
auch geschafft. In der ganzen Verein sowieso, dann auf der ganzen Welt haben sie die Filme drehen da. Das heißt, schon sind ein paar Wochen schon dran. Und bon, du möchtest auch am Morgen wählen. Das heißt, hinter dran sind, was es machen. Ja, aber die meisten machen sowieso, dann sind alle Fan vom Elsass. Fan vom Elsass. Und bei uns die Elsasser, die hier helfen, die haben natürlich nichts zu sein mit einer Assoziation, denn die Assoziation sind ja vom Ausland. Sie sind vom Ausland, die hier mithelfen. Doch, wir haben ein Komitee, noch ein Büro, und es sind ein paar Retraité dabei, die im Ausland gewandt sind vorher. Und jetzt wieder zurück im Elsass, die helfen mit natürlich. Und ein paar andere Freunde von anderen Vereinen, die mitmachen. Gut. Am Ende von der Sendung erwähnen wir noch etwas, wir uns wieder trennen, etwas, was stattfindet im August, nämlich das 40-Jährige von ihrer Association L'Union. Jetzt zuerst aber unsere Enquête d'Alsace. Ihr wisst es, alle Sonntag mit dem Elsässischen Kulturrat haben wir eine Enquête d'Alsace aufgenommen, die wir mit Michel Deutsch gemacht haben. Heute empfangen wir Daniel Heitz. Er ist jetzt im Ruhestand, aber er hat früher am Conseil Général du Bas-Rhin geschafft. Ganz ursprünglich an der Präfektur, aber mit der Loi de la Décentralisation ist er an der Conseil Général du Bas-Rhin. Und er gibt uns so seine Ansicht über das Elsass und was alles so geschieht bei uns. Daniel Heitz. Ich habe noch nicht kennt, einen Bankdirektor, wie vor 35 Jahren, ich sais jetzt, je ne dis pas la banque, où on faisait encore de temps en temps la moitié des réunions directoriales, quelquefois même des conseils d'administration en Alsace. Das ist vor 40 Jahren noch kennen. Donc, das Elsässische ist immer noch da gewesen. Viele Elsässer haben es nicht zugelassen, dass sie Elsässisch sind und Elsässisch reden können. Das ist auch ein Problem. Das Elsässische ist die Sprache, da kommen Gewohnheiten dazu, da kommen viele Dinge dazu. Nicht? Und mit der Welt, wie auf uns zu ist gekommen, mit der Mondialisation, ist das alles vertreten worden. Nicht? Ça a été écrasé, écrabouillé, avec douceur, avec cette Zeit gebrücht. Und eben das Elsass ist eine normale französische Region geworden. Voilà, comme in Deutschland, wenn wir Deutsch wären, wird man ein normales Land treffen, wie auch viele Probleme mit der Sprache. Die haben auch Probleme mit der Sprache treffen, mit unserer Sprache, mit ihrer eigenen Sprache. Die Mondialisation hat alles über die Hüfte geworfen. Nicht? Das ist das Problem. Und als Politik geht man ja auch mit dem Mainstream. Nicht? Der Politiker muss auch ist für die Gesellschaft, für die Leute. Und da muss man hören, was die Leute erwarten. Vielleicht ist im Moment das Elsässische ein Problem für viele Leute. Daniel Heitz, Enquête d'Alsace. Das gesamte Gespräch ist zu finden auf dem Internet, auf der Seite vom Kulturrat Elsass, Conseil culturel d'Alsace. Letztes Mal sind wir mit dem Gérard Städel. Und jetzt geht es mehr um die Union internationale des Alsaciens. Das ist der Verein, der gegründet wurde vor 40 Jahren. Hast du ursprünglich den Verein gegründet? Nein, ich habe ihn gar nicht gekannt. Aber Salomos haben sie zwei getroffen. Es gibt Vereine im Elsasser Verein in der Welt schon sehr lang. Waren dieses Jahr 3 Vereine, die 150-jährige Jubiläum feiern. Das ist Paris, New York und Lausanne. Das heißt, es gibt schon lange Elsasser Vereine in der Welt. Aber die Union ist erst 1981 gegründet worden, weil mein Vorgänger, der François Bounagel, ist der Präsident von Brüssel, und der Präsident von der Elsasser in Côte d'Ivoire haben sie getroffen. Und haben sie gedacht, ja, was machen, da haben wir jetzt 2 Vereine, wir können die Union machen. Und so ist die Union gegründet worden. Ich habe es gesagt am Anfang von der Sendung, sobald das 2 Elsässer zusammenkommen, müssen sie einen Verein gründen. Voilà. Aber die Union ist natürlich die zusammen, es ist eine föderale Assoziation, wo alle andere Assoziationen drin sind. Sind alle drin oder hat es auch auf der Es Welt? sind noch ein paar, die noch nicht dazukehren, weil es sind da, wie sie sich erst aufbauen. Zum Beispiel, wir haben die von Istanbul, die treffen sich schon ein paar Jahre. Sie funktionieren wie eine Assoziation, aber sind noch nicht Mitglied direkt. Dann haben wir die von der Guadeloupe, ich habe Bresalve, die treffen sich auch immer. Und dann haben wir im Senegal machen sogar Surcrut auf der Plage. Enfin, es gibt andere Gruppen, die noch kein Amical sind oder Club oder Verein, weil in ein paar Ländern kannst du gar keinen gründen. Zum Beispiel in China kannst du keinen Verein gründen. Das darfst du nicht. Dann haben sie sich regruppiert wie ein Verein.
Dieses Jahr feiern wir das 40-Jährige. Es ist Ende August. Alle Jahre machen wir ein Treffen, wo alle zusammenkommen. Oder viel auf jeden Fall. Nicht immer alle komplett, aber mehrere davon. Was ist vorgesehen, ganz kurz? An dem Tag, das ist am Freitag, da haben wir ein großes Treffen in der Orangerie, der Pavillon Josephine. Da machen wir einen Diskurs, Cinema-Bild, alles. Essen natürlich, Essen und Trinken gehört dazu. Und so oben machen wir eine kleine Reise, fahren wir mit Croatie Europe, fahren wir den Rhein unter die Lorelei. Das ganze Weekend machen wir das. Die Elsässer bei der Lorelei, das gehört Voilà. dazu. Vielmals merci, Gérard, alles Gute. Am nächsten Donnerstag, ich komme auch natürlich dazu und wir treffen uns im September wieder, denn jetzt fangen unsere langen Ferien an. Also, schöne Ferien alle. Salut, bis dann.